Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes, ein Gott. Amen. Der 9. Tag des gesegneten Monats Hathur. Ich sehne mich heute danach, dass du mir alle Spuren vom Baum der Erkenntnis entnimmst. Höre meine Stimme, mein Flehen, rette und bewahre mich. Rette mich vor dem Tod, lehre mich, dich mit dem Geist der Kindheit, mit der Freude und dem Jubel im Geist und in der Wahrheit zu preisen. Sättige mich aus der Quelle des Lebenswasser, damit ich nicht durste, und aus den Früchten des Lebensbaum, damit ich nicht hungere. Gib mir immer Wachsamkeit, Sehnsucht, Dank und der Anerkennung deines Willens. Entferne von mir, was mich beleidigt, enthüllt und fesselt. Lass mich unter deinen Füßen mit Freuden sitzen. Halte meine Hand, wecke mich von meiner Unwachsamkeit und dem Tod, damit ich mit der Frucht des Lebens lebe. Zieh mich zum Abendessen deiner Hochzeit, dann trage ich das Kreuz der Liebe und komme zu dir. Füll mich mit Gerechtigkeit, Friede, Freude, Weisheit und Stärke. Entferne von mir die menschliche Weisheit, gib mir Demut in allem, Geduld und Selbsttadel. Herr Jesus, Behüter der Kinder und Spender deines Reiches, hilf mir und lass deine Liebe mich zur neuen Stadt anziehen.